So, dann, grüß zurück in Fallout 4. Wir haben gesagt, das letzte Mal, wir spazieren in Richtung Diamantenstadt und dort werden wir jetzt auch hingehen. Wie? Warte mal, Daten. The first step, das brauchen wir nicht. Begib dich nach Diamond City, genau. Ah ja, Level Up haben wir auch noch. Und, warte mal, wo ist, da müssen wir hin, genau. Also dort einfach mal entlang gehen, ein bisschen spazieren und das Ödland genießen. Na ja, gut. Wenn das ein Genuss sein soll. Ja. Wenn das ein Genuss sein soll, wo leben wir dann? Was ist das? Kronkorken? Munition, was ist das? Genau, wir haben uns einfach jetzt mal für die Kronkorken entschieden. Aber normalerweise, ich hab mir grad wieder frisch eingeloggt. Stimpack, genau, nehmen wir mit. Sie wollen doch den Müll bestimmt nicht mitnehmen, oder? Doch, Cozy, ich muss. Ich habe eine Aufgabe zu erfüllen. Ich muss das Commonwealth sauber halten von all dem. Warte mal kurz. Warte mal kurz. Nee. Bleib da, Alter. Hey! Na? Geh dorthin. Bin dabei. Nein, brauchst nicht. Warte mal. Nein, das muss ich anders machen. Ich will das doch nur ein bissel. Ich will auch kein. Genau. Ja? Danke für die Hilfe. Na bitte, jetzt haben wir wenigstens noch 50 Kronkorken gekriegt, haben wir nix in der Tasche. Schade, funktioniert nicht. Ich wollte dann gerade einen Helm absetzen. Na gut, lassen wir's. Aus! Also wir haben ja noch in Concord haben wir noch diesen einen netten Herrn mit dem Fat Man. Genau, da war ja was. Aber na, da bin ich jetzt da im Gedanken falsch. Da gibt's ja noch mal so einen Punkt wieder in da. Da findest ja bei ein oder zwei Punkten, findest ja eine Power-Rüstung, was ich mich entsinne. Ich mein, ich bin jetzt nicht unbedingt der größte Freund von der Power-Rüstung. Weil ich mich einfach, ja, weiß nicht. Weil ich es einfach liebe, wenn ich ein bissel flexibler bin. Oh, wie aufregend all das doch ist. Na ja, Cozy. Jetzt neigst du aber zu Übertreibungen. Es wird des Nächtens, weißt du was, wir legen uns da mal 12 Stunden hin. Unser Mädel hängt ja schon, unser Mädel hängen ja schon die Augen bis zu die Knie obi. Guten Morgen. So. Und ich hab's ja vor kurzem in der letzten Ausgabe, glaub ich, hab ich's gesagt, jeder kennt das Spiel, wir wissen, um was geht, wir wissen, wo die Reise hingeht, an und für sich. Und wir haben ein bissel Zeit zum Umetumblödeln, gell? Is eh alles schon so ernst überall. Gut. Achso, da kommen wir nicht weiter. Supi. Wurscht. Nach Concord können wir eh noch immer gehen. Das ist alles kein Problem. Eigentlich. Naja gut, horcht sich eher an wie so ein 70er Jahre oder 70er, 80er Jahre, wie sagt man, ein Filmchen aus der Verkehrslehre, sagen wir's einmal so. Genau. Schauen wir da rein? Na sicher schauen wir da rein. Wir sind ja neugierig. Mystische Pinie. Müll. Müll. Cozy, das wirst du nie verstehen. Das ist Müll. Dieser penetrierte Affe. Abgeschlossen. Ja, mein Schatz, ich weiß, du bist zu blöd. Da ist nix. Die bekomme ich so nicht auf. Ja, ist auch nix drinnen, was wir unbedingt brauchen jetzt auf die Schnelle. Da was drinnen? Nö. Da ist ja irgendwo ein Büchlein, oder täusch ich mich da? Und ja, ich hab viel vergessen. So viel dumme Sprüche kann ich euch gar nicht liefern, als wie das Let's Play lang werden wird. Das kann ich jetzt schon versprechen. Da ist es. Geschichten eines Dörrfleischverkäufers aus Junktown. Ja. Erhalte dauerhaft bessere Preise, wenn du bei einem Händler kaufst. Yippie! Cozy, jetzt sind wir wieder um 10 Punkte schlauer. Was zum Essen. Ja, genau. Unser Dirndl ist eh schon so verhungert und ausgehungert. Die diert ja schon. Die ist ja schon ausgedürrt, die Kleine. Warte mal. Das haben wir uns das letzte Mal hergerichtet, gell? Was zum Teufel war das? Die Bohnen von gestern Abend. Hast du das gehört? Da ist nichts mehr. Was denkst du denn? Keine Ahnung. Ich glaub, du siehst Gespenster. Ja, schon möglich. Muss mit dem Jet aufhören. Ja, diesen Satz hör ich 300.000 Mal in dem Let's Play noch. Ich wieder. Kruzifix. Das Schloss sieht stabil aus. Das ist in jedem Fall spannender als die Arbeit im Haushalt. Naja, man muss ja der Hausarbeit auch was Positives abgewinnen. Cozy. Ich werde dich finden. So viel dazu. So viel dazu. Nochmal! Mach's nochmal! Ich spüre übrigens keinen Schmerz. Platsch. Naja, wir nehmen einmal mit, was wir brauchen können, gell? Aha. Da unten spielt die Musi, aber er flüchtet. Es ist so geil. Fallout 4, die mit Abstand beste KI, die du je gesehen hast. Ich sollt mir die auf die Favoriten legen, gell? Aber jetzt noch nicht. Wir essen nochmal was. Maulwurfsrattenfleisch, das haben wir noch nicht einmal gekocht, gell? Ich habe hier eine Kreissäge, auf der dein Name steht. Das war's schon? Genau, das war's schon. Biometrisches irgendwas. Sponsoring bei Fallout 4. Da schau, Ghule. Da schau, Ghul. Oh. Das sind Erfahrungspunkte, ohne dass du viel Arbeit und Munition brauchst. Das musst du gleich merken. Ha, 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 ha. Sagte der, der alles vergisst, auch wenn's nur 5 Monate her ist oder 6 Monate. Gut. Ich tät den Cozy ja gern an Kübel aufsetzen. Aber irgendwie. Hey! Ich höre aufmerksam zu. Weißt, mir geht's ja nicht um Freundlichkeit, mir geht's einfach nur um Solidarität. Was steht da? Bleib stehen! Mister Handy, okay. Ich dachte, da steht Handy Mister. Na ja. Wir haben nichts zu. Du darfst nicht sterben! Du darfst nicht sterben! Was? Nein! So überlebt man im Commonwealth, Arschloch. Der hat das A-Wort gesagt. Ja, während der das A-Wort sagt, muss ich speichern. Na. Das entspannt mich so richtig, weißt? Oh oh, ich weiß, was jetzt kommt. An das kann ich mich noch erinnern, so dumm bin ich dann auch nicht. Was? Zu mir, Würstchen. Oh Mann, komm zurück, ich hatte gerade voll den Spaß. So viel zu den Sehr brav, Cozy. Du bist der Mensch, du bist der Macher, du bist der Göttliche. Geile Bude, hä? Stachelrüstung. Super, da ist jetzt auch wieder keine Muni drinnen. Wir müssen schauen, dass wir unbedingt das mit der Munition verbessern, weil da haben wir gar nichts. Dann brauchen wir das. Scheiße! Hab sie verloren! Ich bin nicht da. Nur siehst du mich nicht. Ich bin wie Darkwing Duck. Warte mal. Muss ich kurz überlegen. Brauchst dich nicht verstecken. Ist bald alles vorbei. Ja, ja. Wissen wir schon. Verzähl mir einmal was Neues. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Wo ist dieser Übergang, wo dieser eine Raider mit dem Fatman oben huckt? Muss da irgendwo sein. Kann ich mich nicht mehr erinnern. Egal. Ja, aber wo ist der? Wo ist denn diese nette Tröte, der ich gleich einen flöte? Oh, jetzt geht's ab. Was ist denn da? Kuckuck. Also da ist er. Ich hab den gar net gesehen, jetzt siehst. Interessant. Die Lederkombi schaut zwar geil aus. Du, Cozy, es ist net viel, aber es ist auch net der Rede wert. Also, nö. Na. Yippie! Da freut er sich wieder wie ein Kleinkind. Das ist geil. Also wenn sich wer freut wie ein Kleinkind, da bin ich sofort dabei. Ein paar wilde Ghule. Eine freundliche Frau Ryder, die da umetum liegt und nix mehr tut. Die wird auch zukünftig nix mehr machen wollen. Was haben wir denn da jetzt? Da könnt ma pennen. Ist aber scheiße, weil du mitten in der Sonne liegst. Oh. Leit, da hab ich ein Tempo drauf wie ein... Wie ein Blitz bin ich heut unterwegs. So. Dankeschön. Welch ein Geplänkel mit nem sexy Oberschenkel. Aus! Ich glaub, da ist der irgendwo. Wart einmal. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Ich bin ja grad auf was draufgekommen. Wenn wir uns dieses Vorkriegsgeld ja aufbewahren würden, könnten. Gusch, Cozy, ich denke gerade nach. Wenn wir uns dieses Vorkriegsgeld aufgehalten Das könnt ma ja eigentlich in Nuka-World verscherbeln. Wenn ich mich recht entsinn, oder? Ich glaub, wir werden uns das Vorkriegsgeld aufbewahren. Genau, so werden wir's machen. So, jetzt haben wir heute noch nix Sinnvolles gemacht, was mich natürlich sehr gefreut. Und ich bin mir jetzt hundertprozentig sicher, wenn ich da jetzt aufigeh, erwartet uns dieser eine Raider. Ja, siehst du, ich hab ja nur schöne Scheiße. Wart einmal. Jetzt möcht ich was, jetzt muss ich das schnell machen. Und zwar, ich hab mir am PC eigentlich noch nie Q. Auf der 1 hab ich's, okay. Da ma da mal speichern. Ich mach da wieder einen großen Spielstand. Weil ich bin mittlerweile schon sehr, ja, schon sehr misstrauisch. Hoppala. gerade erst in Fahrt. Jetzt erst? Der braucht aber lang. Gott. Eins. Was zum? Ich werd verrückt, ich schwör's. Nein, es ist nichts. Bin ich leicht nix. Ich weiß nur, dass ich gleich Opfer eines Fatman-Angriffes werd. Scheiße! Bingo. Eine kleine Keilerei? Ja, bitte. Und zwar. Ich könnte das den ganzen Tag machen. Oh nein, mit dir bin ich noch nicht fertig. Ganz und gar nicht. Cozy, ich tät aufpassen da oben jetzt. Wo ist die kleine Schlampe hin? Aber so viel. Ah, wart einmal. Buffout. Stärke 2, Ausdauer 2. Das mit der Stärke 2, das betört mich grad richtig. Das macht mich grad richtig geil. Jet hab ich auf. Wart mal. Q. Jet hab ich auf 4. Ah, auf 3. Und Buffout hab ich auf 5. Mal speichern. Da musst du dich schon mehr anstrengen. Komm schon, ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner! Oh ja! Nochmal! Mach's noch mal! Ja, gern. Nein! So ein bisschen, boah, doch das Öl in Wallung bringen kann. Hui! Baby, du hast jetzt wirklich gut gehalten. Wow! Und wie sie ihren Kadaver weiter bewegt, ist einfach nur theatralisch. Ja. Wie gesagt, das Vorkriegsgeld, das könnt ma uns aber ghalten für Nuka World später. Das ist die beste Idee des Jahrtausends, ehrlich. Die feier ich grad voll. Oh. Oh. Ich find das Musikstück im Hintergrund geil. Puh. Wir brauchen dringend Stimpaks. Dir sag ich's. Oh. Schüsse aus dem Hinterhalt, was? Feiglinge! Naja, Cozy, du bist aber aa keine große Hilfe, dir sag ich's. Ja! Ah, falsche Tasten. Mein Ding. Geil. Das ist genau sein Ding. Jo, der eine hat's zwischen den Beinen, der andere nicht. Genau, wie du sagst. Gut, ich hätt gesagt, wir beenden die Episode da. Ich hab das in der Skyrim-Ausgabe gestern erwähnt, warum und wieso. Und in der nächsten Woche bemühe ich mich dann, dass die Episoden wieder ein bisschen länger werden. Es geht sich jetzt momentan net anders aus, gell? Sorry. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt. Ich habe probiert, ein bisschen den Deppen raushängen zu lassen. Ich hoff, es ist mir net gelungen. Und wir speichern da. Bis zum nächsten Mal. Bleib brav und lass dich net zu ärgern. Baba dabei.